Ja, servus hier zu meinem letzten Video diesen Jahres. Ja, heute stehe ich einmal nicht vor einer Straßenbahn, sondern vor einer Kirche. Ich habe mir gedacht, das letzte Video ist passend, wenn man mal so zum Advent und zubegehend zu Weihnachten Kirchenglocken hört, weil ich finde, das ist immer ganz ein gemütlicher Klang, wenn man das alles hört, so wie der Regen, den mag ich auch ganz gern. Ja, und ich stehe da jetzt gerade bei der Schompeterstraße, bei der Pfarre Heiliger Geist. In Linz an den Ufer gibt es ja viele verschiedene Kirchen und viele, vor allem in St. Magdalena war da nur eine, in Dornach ist dann die evangelische, beim AEC ist eine, in Grünberg ist eine und in der Innenstadt sind auch noch ganz viele. Ja, und jetzt haben wir mal gedacht, horchen wir uns gemeinsam die Kirchenglocken an. Um 7 Uhr auf die Nacht am Abend sind die da immer ganz besonders lange und laut vor allem. Und ich freue mir da bei 0 Grad alles ab da draußen, nur damit ich die Kirchenglocken filmen kann für euch. Naja, mein nächstes Video wird dann erst im Frühjahr 2021, also im Jänner dann erscheinen. Also das wird sozusagen das Abschlussvideo 2020 sein. So, und ich nehme das Video jetzt nur mit meiner Handykamera auf. Man sieht, dass da die Lichter nur einigermaßen verschwommen sind. Aber mit meiner richtigen Kamera bringe ich das gerade noch nicht zusammen, weil da siehst du absolut gar nichts, weil es halt einfach zu dunkel ist. Ja, und wenn die Kirchenglocken dann aus sind, das geht jetzt dann so 5 Minuten, dann werde ich das wieder gleich ausmachen. Also sage ich jetzt schon Servus und bis 2021.